myself Fauza Bulqais Lubis. Ich bin Taufi Nur Hidayat. Ich bin Yulia Saputri. Ich bin Muhammad Imam Syafi'i. Ich bin Dwiki Ardiansyah. The Yogyakarta Palace. Halo Jogja fans. Kennen Sie die historische Ikon von Yogyakarta? Ja, es ist der Yogyakarta Palace. Heute besuchen wir den Palast von Yogyakarta. Lass uns gehen. Der Yogyakarta Palace befindet sich in Rotowijayanstraße Nummer 1, Panembahan, Keraton Yogyakarta, und hat eine Fläche von 1400 Quadratmeter. Der Yogyakarta Palace ist der Palast des Sultanats Yogyakarta Hadiningrat, der sich in der Stadt Yogyakarta befindet. Dieser Palast war einst Teil des islamischen Mataram-Königreichs. Am 30. Juni 1742 kam es zum Machtkampf, der dazu führte, dass dieses Königreich in der zwei Paläste aufgeteilt wurde, die den Yogyakarta Palace und den Surakarta Palace sind. Die Leute glauben, dass Yogyakarta Palace sich in der Mitte von zwei Naturgewalten befindet. Das sind Merapi Berg im Norden und Südstrand im Süden. Daher dient die Existenz des Palastes der Kontrolle der beiden Naturgewalten. Der Yogyakarta Palace hat ein Symbol des Sultanat namens Praja Cina. Der Yogyakarta Palace Complex ist in 3 Innenhofen unterteilt, die sich von Norden nach Süden anstrecken. Die erste Hof ist in 3 Teile gegliedert, nämlich den nördlichen Platz, den Pagelaran, den nördlichen Siti Hinggil, den nördlichen Kamandungan und Sri Manganti. Westlich den Nordplatz befindet sich der Kesultanan Gede Moschee Komplex oder die Kauman Gede Moschee. Der zweite Hof ist das Gedaton mit wichtigen Gebäuden wie den Prabayeksa Slavsaal, den Kencana Slavsaal, den Purwaratna Gebäude, den Jene Gebäude, Trajutresno, den Manis Saal, Kasatrian, Kaputren, den Kilentron und den Wetentron. Die dritte Hof ist Magangan, südliche Kamandungan, Siti Hinggil und Südplatz. Und was wir besuchten, war die zweite Hof des Yogyakarta Palastes. Und der nächste Ort besuchten wir das Sri Sultan Hamengkubuwono IX. Museum, ein Museum mit einer Sammlung von Reliquien von Sri Sultan Hamengkubuwono IX., darunter ein Schreibtisch, Souvenirs, Fotos, mehrere Auszeichnungen in Form von Medaillen, Ehrungen und ein Dekret der Präsidenten der Republik. Der ist ein nationaler Heldenpreis von Sri Sultan Hamengkubuwono IX. Touristen, die diese Attraktion besuchen, zahlen eine relativ günstige Eintrittsgebühr. Die Eintrittspreise sind für Besucher wochentagend und am Wochenende gleich. Der Eintrittspreis für den Eintritt in den Palast beträgt für lokale Touristen 8.000 Rupien und ausländische Touristen 15.000 Rupien.
Der Yogyakarta Palast hat während dieser Pandemie die Gesundheitssicherheitsstandards eingehalten, indem er Gesundheitsprotokolle wie Handwaschstationen bereitgestellt und von Besuchern verlangt wird, Masken zu tragen und soziale Distanz zu wahren. Maimun Palast. Hallo gute Leute! Wissen Sie, dass nicht nur England viele Paläste hat, sondern auch in Indonesien viele Paläste? Einer von ihnen stammte aus der Stadt Medan in der Provinz Nord-Sumatra. Es heißt Istana Maimun oder Maimun Palace. Okay, sind Sie neugierig, wie der Maimun Palace ist? Lassen Sie uns mit mir Frau Zabul Qais erkunden. Die Eintrittskarte kostet 10.000 Rupiah pro Person. Im ersten Raum sind Gästestühle aus der Zeit des Delhi Sultanats zu sehen. Es gibt auch die Struktur der Gründung des Delhi Sultanats. Im zweiten Raum sieht man den Königsthron sowie Sofas und Spiegel aus der Zeit des Delhi Sultanats. Dieser zweite Raum ist der Hauptraum für Familienfeiern während der Blütezeit des Delhi Sultanats. Es gibt ein Foto der 14. Generation, das heute noch lebt. Im dritten Raum sind Fotos von Mitgliedern des Sultanats zu sehen. Es gibt ein altes Sofa mit Möbeln, das heute noch gepflegt wird. Und dies ist ein Foto der Frau von Sri Paduka Sultan Osman Al-Sani Perkasa Alam. Auf der linken Vorderseite können Sie einen Raum sehen, in dem traditionelle malaysische Delhi-Kleidung und Accessoires verkauft werden. Wer nicht kaufen möchte, kann bei Delhi die Kleider des Königs und der Königin mieten. Auf der linken Seite des Palastes befindet sich ein kleiner Raum und dort gibt es Meriam Puntung. Es gibt auch kleine Geschäfte, die typische Souvenirs der Stadt Medan verkaufen. Hier ist die Toilette, linke Seite für Männer und rechte Seite für Frauen. Der Surakarta Palast. Hallo zusammen! Was fällt Ihnen als erstes ein, wenn Sie die Stadt Solo hören? Haben Sie sobat Anda di Surakarta Palast sudah? Der Solo Palace is einer der bekanntesten Touristenattraktionen in Solo. Der Solo Palace oder bekannt als der Surakarta Hadiningrat Palace wurde 1754 von Sri Susuhunan Pakubuwana II als Ersatz für den Kartasura Palace gegründet, das durch die Unruhen in die chinesische Stadt im Jahr 1743 verwüstet wurde. Der Surakarta Palace ist ein Bruchteil des Yogyakarta Palastes aufgrund des Giante-Abkommens in 1755. Sura bedeutet der Mut und Karta bedeutet Wohlhaben auf Javanese mit der Hoffnung, dass Surakarta ein Ort werden kann, an dem seine Bewohner Menschen sind, die es wagen, für den Wohlstand des Landes und der Nation zu kämpfen. Der Surakarta Palace hat eine Fläche von etwa 54 Hektar, viele Sammlungen antike Relikte. Es gibt mehrere interessante Gebäude im Surakarta Palace, nämlich der Sanggabuana Tower, pendopo besar Sasanat Sebaka. Dan Surakarta Kasunanan Palace.
Das Surakarta Hadiningrat Palace Museum oder das Solo Palace Museum ist ein besonderes Museum, das Kulturgegenstände aus dem Surakarta Hadiningrat Kasunanan Palace sammelt. Das Schlossmuseum gliedert sich in zwei Hauptgebäude im Westen und Osten. Für die Information über der Surakarta Kasunanan Palace geöffnet ist der Surakarta Kasunanan Palace geöffnet von Montag bis Donnerstag um 9 Uhr bis 14 Uhr, am Samstag bis Sonntag geöffnet um 9 Uhr bis 15 Uhr und am Freitag ist geschlossen. Die lokale und ausländische Touristen Ticketpreise betrag Rp10.000 pro Person. In der Surakarta Palace gibt es 3 Fasilitäten. Die erste Fasilität ist die Toiletten. Und die zweite Fasilität ist Gesundheitsprotokolle. Die letzte Fasilität ist Parkplatz. Wir sind am Ende von unserer Tour. Wie findet Sie über diesen Palast? Cool? Wunderbar? Ja, es stimmt zu. Vielen Dank, dass Sie unsere Reise gefolgt sind. Auf Wiedersehen!